Während die Welt weiterhin über das mögliche Ende des Krieges in der Ukraine spekuliert, taucht in Russland ein alarmierender Trend auf. Landesweit werden Reservisten für sogenannte Wehrübungen angeworben. Westliche Analysten verschweigen dies und ich stelle mir zunehmend die offensichtliche Frage. Handelt es sich hierbei nicht um eine versteckte Mobilisierung? Lass uns das herausfinden. Über das Konzept dieser Wehrübungen und die Rolle der Reservisten habe ich bereits in einem separaten Video berichtet. Stark vereinfacht ausgedrückt, Reservisten sind Personen, die einen speziellen Vertrag mit dem Verteidigungsministerium unterzeichnet haben, dafür eine gewisse finanzielle Vergütung erhalten und verpflichtet sind, halbjährliche Übungsphasen zu durchlaufen. Im Kriegsfall sind sie die ersten Kandidaten für eine Mobilisierung. In Friedenszeiten können sie jedoch zum Schutz kritisch wichtiger und strategischer Objekte Russlands herangezogen werden. Unter anderem auch zum Schutz vor ukrainischen Drohnen. Die Auswirkungen der ukrainischen Drohnenangriffe sind massiv. 57 Regionen in Russland kämpfen aktuell mit einer echten Spritkrise. Die gezielten Attacken auf die Ölindustrie entwickeln sich für Moskau zu einem Riesenproblem. Mit dem Wintereinbruch drohen jetzt Energieausfälle, weil die Ukraine ihre Attacken auf diesen Bereich intensiviert. Offiziell setzt Russland, genau wie die Ukraine, schon lange mobile Antidrohnengruppen ein. Die Effektivität dieser Gruppen ist jedoch alles andere als ideal. Ein Teil der Drohnen erreichen trotzdem ihre Ziele. Angesichts der Tatsache, dass die meisten Luftabwehrsysteme von Russland in der sogenannten Spezialoperation verwendet werden und die Ausbildung von Luftabwehrbesatzungen eine langwierige und mühsame Angelegenheit ist, stellt die Nutzung mobiler Antidrohnengruppen eine logische, wenn auch nur teilweise, Alternative dar. Der entscheidende Faktor hierbei ist die extrem kurze Ausbildungszeit. Während die Ausbildung an einer stationären Flugabwehrkanone oft Jahre dauert, lässt sich der Umgang mit einem Maschinengewehr gegen tieffliegende Ziele, die richtige Schulung vorausgesetzt, schon in wenigen Monaten meistern. Genau darum haben in diesem November 20 Regionen Russlands gleichzeitig die Rekrutierung für die Reserve gestartet. Begleitet wird das Ganze von einer riesigen PR-Show. Beamte treten unter Kameras den Reihen der sogenannten Freiwilligen bei, das Internet ist voll mit Werbung und Lokalangeboten für Reservistenverträge. Aber jetzt kommt das Wichtigste. Die Reichweite ukrainischer Drohnen ist begrenzt. Selbst die weiteste, die Zozula, schafft maximal 2000 Kilometer. Trotzdem läuft die Werbung in Region Krasnodar 3000 Kilometer weg und kein einziges Mal angegriffen worden auf Hochtouren. Sie locken mit bis zu 3 Millionen Rubel Prämie. Oder Region Kaliningrad, komplett von NATO-Staaten umzingelt. Die Wahrscheinlichkeit eines Drohnenangriffs ist gleich null, aber auch dort wird fleißig rekrutiert. Und das Muster wiederholt sich in Dutzenden Regionen Russlands. Also, was ist hier los? Es gibt einen Haken. Russland hat längst eine territoriale Verteidigung. Per Gesetz können die Leute lokal zum Schutz von Energie- und Infrastrukturobjekten eingezogen werden. Die Frage brennt auf den Lippen. Wenn es territoriale Verteidigungskräfte gibt, wozu braucht man dann diese neuen Reservistengesetze und Wehrübungen? Mal ehrlich, Moskau lässt sich die Verträge Unsummen kosten. Die Kanäle quellen über Vorwerbung. Die Militärs bilden sie ein halbes Jahr an der Waffe aus, trainieren die Gefechtskoordination, sorgen für Verpflegung, Unterkunft, Ausrüstung und das alles wozu? Damit sie nach einem halben Jahr zu allen sagen, Dankeschön, haut ab nach Hause? Viel zu teuer, viel zu viel Mühe. Das ergibt doch keinen Sinn, oder? Und hier kommt der zweite Haken. Im Gegensatz zur lokalen Territorialverteidigung steht nirgendwo geschrieben, dass diese neuen Reservisten nur territorial eingesetzt werden müssen. Also nicht unbedingt dort, wo man den Vertrag unterschrieben hat. Anderes, Verteidigungsministerium entscheidet eiskalt über Ort, Zeit und Dauer der Einsätze. Sehe nur ich das so, dass derart kostspielig geschultes Personal doch nicht einfach auf der Straße sitzt? Vor allem, wenn dann irgendwo plötzlich eine Sicherheitsverstärkung gebraucht wird. Die historische Parallele ist erschreckend klar. Das Konzept der Mobilisierungsreserve tauchte erstmal 2015 auf, aber aktiv ausgebaut wurde es erst 2021, also exakt ein halbes Jahr vor dem Einmarsch in die Ukraine. Außerdem Statistiken beweisen es. Jeder zweite gefangene russische Soldat am Anfang des Krieges war ein Reservist aus dieser Welle von 2021. Was wir gerade sehen, ist im Grunde die Neuauflage derselben Strategie.
Überall im Land wird rekrutiert. Es gibt massive Werbung und es werden Reservestrukturen bis in die letzte Ecke aufgebaut. Eines ist sicher. Bis Ende 2026 wächst die russische Armee massiv an. Wo genau Moskau diese Extratruppen, etwa die aus dem Gebiet Kaliningrad, einsetzen will, schreibt es in die Kommentare. Fakt ist, der Großteil Europas hat daraus bereits seine Schlussfolgerungen gezogen. Mein Fazit lautet: Geschichte wiederholt sich nur dann, wenn wir ihre Lehre vergessen. Vergesst es nicht. Bis bald.